Novena zum kostbaren Blut, erster Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Kostbares Blut meines Erlösers, ich grüße dich, ich ehre dich und bete dich an. Zugleich bitte ich alle Engel und Heiligen, dich mit mir zu grüßen und anzubeten. Kostbares Blut, auf dich setze ich das ganze Vertrauen für mein Heil, denn dein Wert ist unendlich und deine Kraft unschätzbar. Heiliges Blut, reinige meine Seele von allen Makeln und schmücke sie mit deiner Schönheit. Kostbares Blut, ich opfere dich durch die Hände der reinsten Jungfrau Maria, der allerheiligsten Dreifaltigkeit auf und rufe Lob, Preis, Dank, Ehre und Anbetung sei dem dreieinigen Gott durch das kostbare Blut Jesu Christi. Amen. Amen. Im Namen dieses kostbaren Blutes komme ich zu dir, o Jesus, dich zu bitten, dich anzuflehen in meinem Anliegen. Wenn du auch meine Bitten zurückzuweisen scheinst, werde ich mein Flehen nicht einstellen, bis du mich erhört hast. Zu viel Gnade, zu viel Barmherzigkeit ist mir schon von deinem heiligen Wunden zugeflossen, als dass ich nicht bis zum Ende auf die Wirksamkeit deines göttlichen Blutes fest vertrauen würde. Deshalb bitte und beschwöre ich dich, o Jesus, durch die siebenmalige Vergießung deines kostbaren Blutes, durch jeden Tropfen jenes hochheiligen Kaufpreises meine Erlösung und durch die Tränen deiner unbefleckten Mutter mein Gebet zu erhören. Litanei vom kostbaren Blut Jesu Christi. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Blut Christi, rette uns. Blut Christi des Eingeborenen des ewigen Vaters, rette uns. Blut Christi des menschgewordenen Wortes, rette uns. Blut Christi des neuen und ewigen Bundes, rette uns. Blut Christi der Todesangst zur Erde geronnen, rette uns. Blut Christi bei der Geißelung vergossen, rette uns. Blut Christi bei der Dornenkrönung verströmt, rette uns. Blut Christi am Kreuze ausgegossen, rette uns.
Blut Christi, Kaufpreis unseres Heiles. Rette uns. Blut Christi, einzige Vergebung der Sünden. Rette uns. Blut Christi im Altarsakrament, Trank und Reinigung der Seelen. Rette uns. Blut Christi, Strom der Barmherzigkeit. Rette uns. Blut Christi, Besieger aller bösen Geister. Rette uns. Blut Christi, Starkmut der Märtyrer. Rette uns. Blut Christi, Kraft der Bekenner. Rette uns. Blut Christi, Lebensquell der Jungfrauen. Rette uns. Blut Christi, Stütze der Gefährdeten. Rette uns. Blut Christi, Linderung der Leidenden. Rette uns. Blut Christi, Trost der Weinenden. Rette uns. Blut Christi, Hoffnung der Büßenden. Rette uns. Blut Christi, Zuflucht der Sterbenden. Rette uns. Blut Christi, Friede und Wonne aller Heiligen. Rette uns. Blut Christi, Unterpfand des ewigen Lebens. Rette uns. Blut Christi, Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes. Rette uns. Blut Christi, aller Herrlichkeit und Ehre überaus würdig. Rette uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Lasset uns beten. Allmächtiger, ewiger Gott, du hast deinen eingeborenen Sohn zum Erlöser der Welt eingesetzt und wolltest durch sein Blut dich versöhnen lassen. So lasse uns den, wir bitten dich, den Lösepreis unseres Heiles verehren und durch seine Kraft vor den Übeln dieses Lebens auf Erden beschirmt werden. So dass wir uns im Himmel ewig seiner Frucht erfreuen dürfen, durch Christus unseren Herrn. Amen. Erster Tag, o Gott, merk auf meine Hilfe. Herr, eile mir zu helfen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Das erste Mal vergoss unser Erlöser sein Blut, als er am achten Tag nach seiner Geburt die Beschneidung auf sich nahm, um das Gesetz des Moses zu erfüllen. Betrachten wir, dass Jesus das zuließ, um der göttlichen Gerechtigkeit Genüge zu leisten für unsere Sünden, wodurch wir unserem Schöpfer den gebührenden Gehorsam verweigern. Erwecken wir darüber aufrichtige Reue und nehmen wir uns fest vor, künftig die Reinheit der Seele und des Leibes unbedingt zu bewahren. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe,
wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Wir bitten dich, Herr, komme deinen Dienern zu Hilfe, die du mit deinem kostbaren Blut erlöst hast. Weihe an das kostbare Blut Jesu Christi. Dank sei dir, Herr Jesus Christus, denn du bist Mensch geworden, um die Liebe des ewigen Vaters auf die Erde zu tragen. Dank sei dir, du Sohn Gottes, denn du hast unser Fleisch und Blut angenommen, um unser Bruder zu sein und unsere Freundschaft zu gewinnen. Dank sei dir, du guter Hirt, denn du hast dein Leben für deine Herde gegeben, um mit deinem Blut all jene reinzuwaschen und zu heiligen, die dein Wort annehmen und am Opfer der Versöhnung teilhaben. Dich, Herr, loben und preisen wir mit allen Engeln und Heiligen, denn du hast durch dein kostbares Blut die Schuld der Menschheit getilgt. Dich rühmen und ehren wir, denn weil du dein Leben gegeben hast, haben wir neue Hoffnung. Weil du für uns gestorben bist, ist der Tod für uns das Tor zur Auferstehung. Weil du uns Barmherzigkeit erwiesen hast, können auch wir in der Einheit mit dir zu einer Quelle des Erbarmens und der Versöhnung werden. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gibt.